Willkommen zum Trainingsmodul Clean Desk – Umgang mit kritischen Informationen am Arbeitsplatz. Nach Abschluss dieser Einheit weißt du, welche Gefahren und Konsequenzen durch nicht ordnungsgemäß hinterlassene Arbeitsplätze möglich sind. Außerdem weißt du, wie du dich richtig im Umgang mit kritischen Informationen am Arbeitsplatz verhältst und warum das richtige Verhalten wichtig ist. Zudem kannst du weitere Maßnahmen ergreifen, um dich, deine Patientinnen und Patienten und das Krankenhaus zu schützen. Die Gefahren durch falsches IT-Sicherheitsverhalten sind sehr hoch und können dazu führen, dass die Versorgung eingestellt werden muss oder sensible Daten veröffentlicht werden. Deswegen ist es wichtig, dass du deine Patientinnen und Patienten schützen kannst. Die Inhalte aus diesem Training werden dir dabei helfen, Kompetenzen aufzubauen, um deine Patientinnen und Patienten und ihre Privatsphäre zu schützen. Du befindest dich aktuell in der Frühschicht und hast gerade alle Medikamente für den Tag verteilt. Du machst dich im Stationszimmer daran, die Pflegedokumentation zu vervollständigen, was du weitestgehend am Stationscomputer machen kannst. Allerdings sind postalisch auch noch Patientendokumente aus anderen Abteilungen eingetroffen, die du jetzt den Patientenakten zuordnen musst. Plötzlich steht der Angehörige von Frau Altmann in deiner offenen Tür und bittet dich schnell in Frau Altmanns Patientenzimmer zu kommen. Du machst dich bereit, das Stationszimmer zu verlassen, gehst zur Tür und blickst noch einmal auf deinen Arbeitsplatz. Auf deinem Schreibtisch liegen mehrere Patientenakten und auch der Aktenschrank ist noch geöffnet. Dein Bildschirm ist nicht gesperrt und auch die Patientenübersicht ist noch nicht geschlossen. Jede Person, die befugt oder unbefugt deinen Arbeitsplatz betritt, hat Zugang zu vielen sehr sensiblen und vertraulichen Patienteninformationen. Die offene Tür ermöglicht es auch vielen Leuten unbemerkt, deine Gespräche mit sensiblem Inhalt zu hören. Dieser Inhalt und diese Informationen sind jedoch nicht für jeden bestimmt. Der unbefugte Zugriff auf die sensiblen Patientendaten kann schwere Folgen haben. Zunächst kann es zu schwerwiegenden Datenschutzverletzungen kommen. In der falschen Hand können diese Daten zum Beispiel genutzt werden, um Personen zu erpressen, Phishing-Attacken durchzuführen oder um die Informationen zu verkaufen, wodurch Patientinnen und Patienten diskriminiert und stigmatisiert werden könnten. Deine Patientinnen und Patienten haben ein berechtigtes Interesse daran, dass ihre persönlichen und sensiblen Gesundheitsdaten sicher und vertraulich behandelt werden. Eine Verletzung dieser Vertraulichkeit kann nicht nur den betroffenen Personen Schaden zufügen, sondern auch das Vertrauen in den pflegerischen Heilberuf und das Krankenhaus schädigen. Dies kann nicht nur mit Bußgeldern, sondern auch mit einer Rufschädigung für das Krankenhaus einhergehen. Wenn du das Stationszimmer kurzzeitig verlässt, um zum Beispiel in ein Patientenzimmer zu gehen, solltest du den Bildschirm des Stationscomputers immer sperren. Versuche eine Ordnung zu erhalten, die es dir erlaubt, Patientenakten schnell wieder in dem verschließbaren Aktenschrank zu verstauen. Halte deine Tür zum Stationszimmer bei Gesprächen mit sensiblem Inhalt geschlossen und, wenn möglich, schließe die Tür ab, sobald sich niemand im Stationszimmer aufhält. Denk auch dran, dass deine sensiblen Zugangsdaten, wie Benutzername und Passwörter, geheim sind und nicht auf Notizzettel gehören. Durch diese Maßnahmen minimierst du das Risiko eines unautorisierten Zugriffs durch Dritte. Das Ziel bei der Arbeit mit Patientendaten ist, diese vertraulich zu behandeln und keine Informationen an unbefugte Dritte offenzulegen. Ohne Einwilligung der Patientinnen und Patienten dürfen keine sensiblen Informationen übermittelt werden. Auch sie haben das Recht auf informationelle Selbstbestimmung. Durch das richtige und umsichtige Handeln schützt du die Privatsphäre der Patientinnen und Patienten und hältst die geltenden Datenschutzgesetze ein. Ein Tipp: Du kannst deinen Bildschirm durch gleichzeitiges Drücken der Windows-Taste plus L-Taste schnell und einfach sperren. Falls du einen Mac-Computer benutzt, drücke die Tasten Ctrl, Command, Q gleichzeitig. Du zeigst damit ein hohes Maß an Verantwortung und Sorgfalt im Umgang mit den persönlichen Daten deiner Patientinnen und Patienten. Um auf Nummer sicher zu gehen und alle Gefahren abzuwehren, kannst du noch ergänzende Maßnahmen ergreifen. Falls du einen tragbaren Computer, also zum Beispiel einen Laptop, benutzt, dann verstau diesen doch auch in einem verschlossenen Schrank, um einen Diebstahl zu verhindern. Sei wachsam und aufmerksam bezüglich deiner Umgebung und gib keine sensiblen und persönlichen Gesundheitsdaten in unsicheren Umgebungen frei. Informiere dich auch gerne bei der Informationssicherheitsabteilung deines Krankenhauses, ob es spezifische Richtlinien gibt, die du beachten musst. Bevor du deinen Raum verlässt, überlege dir also: Sind alle sensiblen Patientenakten ordnungsgemäß in einem verschließbaren Schrank verstaut? Ist der Schrank verschlossen? Ist dein Bildschirm gesperrt? Hast du sichergestellt, dass deine Bürotür abgeschlossen ist?
Wenn du alle Fragen mit Ja beantwortest, verhältst du dich informationssicher und richtig. Super! Du hast diese Einheit jetzt abgeschlossen. Du kannst das Wissen jetzt bei deiner Arbeit umsetzen. Dadurch steigerst du das Sicherheitsbewusstsein in der ganzen Einrichtung und du schützt dich, deine Patientinnen und Patienten und das gesamte Krankenhaus. Gut gemacht!